Die erste stimmungsaufhellende antidepressive Glückspflanze bereit für den Markt. Bleibt's beim Kino am Wochenende? Tut mir leid, ich muss arbeiten. Auch egal. Manchmal habe ich nicht genug Zeit für ihn. Und das macht mir Sorgen. Hi, Little Joe. Willkommen. Und was ist so besonders an ihr? Sie macht Menschen glücklich. Der Duft ist sexy. Little Joe wird die Welt ein bisschen glücklicher machen. Gratulation. Joe ist nicht mehr der Junge, der er mal war. Was meinst du? Etwas hat ihn verändert. Und was? Es ist Little Joes Pollen, der irgendetwas auslöst. Alice, wenn das publik gemacht wird, sind unsere Karrieren beendet. Ich mache mir nur Sorgen um Joe. Er macht mir Angst. Mama, das ist ganz normal in meinem Alter. Wenn sich hier jemand verändert hat, dann bist es du. Was, wenn das Virus mutierte? Wäre es nicht furchtbar, wenn man seine echten Gefühle verliert? Ich werde dich immer lieben. Ich werde dich immer lieben.